Kyria, Kyria, Hellei Sonn, Kyria, Kyria, Hellei Sonn. Christus spricht, ich bin das Licht der Welt. Guter Gott, danke, dass so viele von uns in Frieden leben können. Von ganzem Herzen danke für die Demokratie, auch wenn sie fürchterlich anstrengend ist. Danke, dass wir nicht von Despoten regiert werden. Bitte hilf, dass das so bleibt. Schenke allen, die in diesen Tagen wählen, dass sie wissen, was sie tun. Heiliger Geist, hilf uns allen, weise zu sein. Segne alle, die in Europa ein politisches Amt übernehmen, dass sie ihren Mund auftun für die Schwachen. Sei du ihr Rückenwind. Schütze sie. Bewahre sie vor allem Bösen. Stärke sie zu allem Guten. Dir sei Ehre und Lob in Ewigkeit. Amen. Dona nobis passem intera. Dona nobis passem domine. Dona nobis passem intera. Dona nobis passem domine. Dona nobis passem intera. Dona nobis passem intera. Vielen Dank.